Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Heute mache ich für Sie Hähnchenschnitzel und mit Kartoffel und Blumenkohl und die weiße Soße Beilage. Ne? So, ich fange an, also die Schnitzel machen. Also die habe ich jetzt hier, die Hähnchen, also Brust. Die habe ich jetzt eine mitgebracht. Die kann man jetzt also fertig machen, schnitzeln. So, die ist erstmal halbieren und richtig sauber machen, also richtig die Fett und sowas. Und da ist die Knochen dabei. Ja, also die Knochen erstmal weg. So. So, das ist ja sauber. Der kann sie jetzt hier, also Schnitzel, sehr scharfe Messer haben. So, ne? Sie sehen, das ist also der eine Schnitzel. So, kann sie jetzt normal noch eine machen. Das ist sogar, aber muss aufpassen, nicht dass die also irgendwas verletzen oder so. So ist so 2 und das ist ein bisschen klein, also da, ja. Also kann sie jetzt, die muss auch sauber hier, so, alles Fett weg. Ja. So, da muss alles hier oben auch so sauber. Die Knochen ist hier, Knorpel ist das, muss ja weg. So, ist jetzt alles sauber, ne? So ist. So. So, jetzt machen wir Schnitzel da hier. So, umdrehen. So, Schnitzel. So sehen Sie. So, so sieht sie aus. Also kann sie jetzt also locker so 5, 6 Schnitzel kann sie jetzt von einer doppelte Brust. So kann sie. Sehr gut. So. So. Okay, dann fangen wir jetzt hier an. So, da kann sie jetzt hier also die Hähnchenschnitzel versalzen, so richtig die Salz machen. Also umdrehen. So. Und kann sie jetzt ein bisschen schwarze Pfeffer. So. So, die andere Seite habe ich jetzt hier die Blumenkohl und Kartoffel genommen und ja, in einen Topf so ein bisschen Salz reintun, anderthalb, also
Ist Salz kann sie jetzt eigenes Geschmack, also wenn die wenig viel und kann sie jetzt zum Gar, also machen, also die kann sie Herd laufen lassen. So. Und andere Seite mache ich jetzt die Hähnchen. So circa so 10 Minuten habe ich das Salz habe ich drauf gemacht und der also schwarze Pfeffer und nach 10 Minuten wirken lassen und dann mache ich jetzt in der Pfanne braten. Ja? So, dann nehmen Sie jetzt die 2 Eier hier, also in eine Teller. So, oder erstmal eine reicht das. Vielleicht, wenn ich brauche die zweite, dann kann ich jetzt nehmen. Und die kann sie jetzt ein bisschen so durch. So. Ich kann sie jetzt hier normalerweise so, also die weißes Mehl, kann man jetzt hier machen drauf. Ja, und da kann man jetzt so, da ist ja jetzt die weiße Mehl und das ist ja Paniermehl. Ja, kann sie erstmal die weiße Mehl jetzt so ein bisschen eintun. So. Und dann, ja, das, so. Ja, muss ja überall also ein bisschen Mehl. So, so sieht der aus. So. Und dann kann sie eintauchen, also hier also ein Ei. So, so muss er jetzt richtig das so fertig machen und dann kann sie auf Paniermehl. Ja, so, sehen Sie, jetzt hier, so, fertig. So richtig. Also Paniermehl richtig drauf machen, so. So. So, ich habe jetzt alles die Schnitzel paniert. Und jetzt in der Pfanne soll ich jetzt nur die Margarine rein, nicht keine Öl, nur Margarine. So ungefähr so 40, 50 Gramm Margarine. So. Und langsam, also fast 2, also Kochplatte auf fast 2 und dann langsam braten. Nicht so voll. So. Ja. Weil der Margarine, der spritzt ja nicht. Also wenn der Öl ist, dann ist, also der kann nicht so viel, also die Hitze verbraucht, dann spritzt er die draußen und ist ja ihre also die Kochplatten und die Herd, also alles, also der ist ja dreckig dann. Besser Margarine und langsam kochen lassen, braten, also langsam. So, das sieht ja so aus. Gucken Sie mal jetzt ganz, also auf der 2 kann Sie lassen, nicht so, dann brennt der oben der,
Vanillemehl, also die ganz kleine Flamme lassen. So 2 auf 2 das. Na, so. So, wir machen jetzt die Soße. Also Soße brauchen Sie jetzt die Butter. Die machen wir jetzt die Butter so circa so 30-40 Gramm. So. Und ein bisschen Mehl. Also ein bisschen so die Mehl. Die kann Sie jetzt so 1 Teelöffel, 1,5 Teelöffel so Mehl brauchen wir. Ja. Und dann kann sie ein bisschen durchrühren. So. Ja. So ein bisschen, also so 1 Minute, 1,5 Minuten. So. Bis. Ja. Ja. Das kann sie jetzt dazu geben, die jetzt Sahne. Ja, die Sahne und ein bisschen Milch, weil die ist so ganz dick werden. So, ein bisschen Milch. Dann, ja, ein bisschen kochen lassen. Davon geben Sie jetzt hier so Salz, ganz kleine Prise Salz, ja, und die Petersilie, bisschen, also die Petersilie. So, Petersilie. So. So Petersilie ein bisschen, wenn morgen ein bisschen scharf ist, dann kleiner bisschen die schwarze Pfeffer. Ja. Und das ist also einmal durchrühren. Ja. Ein bisschen kochen lassen und dann ist er ein bisschen dicker, die Soße. So, die Soße ist ja fertig, kann Sie mal gucken. Hier ist sehr schön cremig, gut. Also braucht nicht so noch dicker werden, also das ist okay, das ist sehr gut. Ja, so, Kochplatte ist ja aus und dann in der Behälter irgendwas rein. So. So, meine Damen und Herren, ich habe jetzt die Hähnchenschnitzel mit Blumenkohl und die Soße fertig. Wenn Sie also nachmachen kann, dann folgen Sie jetzt meine Video. Wenn die meine Video gefällt, dann bitte kann Sie bei mir also die kostenlos abonnieren und kann Sie meine Video teilen und also gefällt es mir. Und wenn irgendwas frage, dann schreiben Sie bei mir. Danke, auf Wiedersehen, guten Appetit.